Hallo meine Lieben, schön, dass ihr wieder dabei seid und wir machen wieder mal einen richtig leckeren Schweinebraten und zwar einen Schweinerückenbraten. Und für diesen Braten müssen wir erstmal das Fleisch vorbereiten, indem wir die große breite Sehne vom Fleisch wegschneiden. Dann salzen wir noch die Speckscheiben ein, weil mit den Speckscheiben spicken wir dann den Braten. Natürlich könnt ihr auch zum Spicken Rückenfett vom Schwein verwenden, das eignet sich genauso. Aber kommen wir zurück zum Speck. Den salze ich ein, damit das Salz nachher im Fleisch noch seine Wirkung entfalten kann. Und natürlich schauen wir, dass wir den Speck schön gleichmäßig im Fleisch verteilen. Aber wir machen ja nicht nur Fleisch, sondern wir brauchen auch noch Gemüse. Und das bereiten wir jetzt vor, indem wir es schälen und in grobe Würfel schneiden. Ja, und was für Gemüse nehmen wir? Wir nehmen Knollsellerie, Möhren, Zwiebeln und Kartoffeln. So, dann gehen wir aber an den Herd, weil wir werden das Fleisch anbraten, indem wir schon mal die Pfanne vorerhitzen. Dann würzen wir das Fleisch mit Salz und Pfeffer, weil das Fleisch, sprich der Braten, werden wir rundherum kurz in der Pfanne anbraten. Natürlich werden wir dann in die Pfanne Öl geben oder Butterschmalz, je nachdem was ihr wollt, und braten bei hoher Hitze das Fleisch an. Dann nehmen wir das Fleisch aus der Pfanne heraus und dann braten wir das Gemüse an. Beim Fleisch versuche ich natürlich, dass das ganze Fleisch rundherum angebraten wird, sodass sich diese Poren schließen, so wie es doch immer so schön heißt. Und in die gleiche Pfanne, wie schon gesagt, geben wir dann das grob geschnittene Gemüse hinzu und braten das ebenfalls noch kräftig an. Eventuell geben wir dann nochmal Öl hinzu, wenn zu wenig Öl in der Pfanne ist. Auch das Gemüse würzen wir mit Salz und Pfeffer, weil wir wollen wirklich viel Geschmack nachher in der Backform haben, weil das Fleisch kommt ja später noch in den Backofen hinein. Während das Gemüse jetzt noch gut anbrät in der Pfanne, können wir das Fleisch schon mal in der Auflaufform oder den Bräter hineingeben. Und zwar mittig, weil wir werden nachher das gebratene Gemüse um das Fleisch platzieren. Aber ich möchte nachher noch eine hammermäßig leckere Sauce haben. Und deswegen gebe ich jetzt Zucker in die Pfanne und lasse es karamellisieren. Gleich danach, etwas später, gebe ich dann noch Tomatenmark hinzu und röste es ebenfalls an.
Da ja alles so richtig schön heiß ist, lösche ich dann das mit Rotwein ab. Dann lasse ich den Rotwein natürlich noch einköcheln, so dass er fast weg ist, und fülle dann mit Brühe auf. In die Sauce gebe ich dann noch verschiedene Gewürze und natürlich Knoblauch. Als Gewürze verwende ich Thymian, Oregano eventuell, Korianderpulver, Kümmel, was ihr gerade habt oder was ihr gerne verwenden möchtet. Diese Soße geben wir dann mit in den Bräter hinein und stellen den Bräter dann in den vorgeheizten Backofen. Den Backofen haben wir auf 180 Grad Ober- und Unterhitze vorgeheizt. Den Braten lassen wir für ca. 55 Minuten drin. Dann hat er eine Innentemperatur von 70 Grad. Möchtet ihr 65 Grad haben, also sprich, dass das Fleisch noch etwa mehr rosa ist, noch saftiger, dann reduziert ihr die Zeit um 5 bis 10 Minuten. Und wenn der aus dem Ofen rauskommt, der Braten, dann sieht das Ganze im Bräter richtig lecker aus, richtig appetitlich. Da kriegt man richtig Lust auf diesen Braten. Weiter geben wir anschließend den Braten auf den Teller und schneiden ihn mal auf. Und wie ihr sehen könnt, der Braten ist super saftig und ihr könnt sogar sehen, wie der gespickte Speck hier verläuft. Super, oder? Wenn ihr natürlich eine Beilage haben wollt, gebt ihr noch ein bisschen Rotkraut dazu, und das Gemüse im Bräter könnt ihr natürlich verwenden, das schmeckt wirklich super dazu. Sehr oft gehe ich dann noch her und würze diese Scheiben noch mit frisch gemahlenem Pfeffer. Das kommt auch richtig gut. Okay, wir sind am Ende angekommen, meine Lieben. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr habt Lust bekommen mal auf so einen richtig leckeren Schweinebraten. Und ich würde mich freuen, wenn ihr bei der nächsten Folge wieder dabei sein würdet. Ich sage tschüss, bis zum nächsten Mal. Bleibt gesund und bleibt am Ball.